kleiner kursus in weihnachtssprüchen von erich kester erstens für anfänger ich bin ganz klein und kann euch gar nichts schenken doch wenn ich groß bin schenke ich euch ein haus ein schönes haus das könnt ihr euch ja denken mit einem garten und mit grünen bänken lacht mich nicht aus und in dem haus sind viele viele räume dort stehen zum weihnachtsfest im glanz des lichts 279 tannenbäume ich bin noch klein und schenke euch meine träume sonst nichts zweitens für fortgeschrittene nun habt ihr mich so schön beschert die lichter brennen und ich denke bin ich auch so viel liebe wert ich weiß dass ich euch manchmal kränke und manchmal habt ihr euch beschwert und nun gibt es überall geschenke dass ich euch liebe wisst ihr zwar und manchmal spürt ihr auch wie sehr vergesst wenn es nicht stets so war heute ist der schönste tag im jahr und ich verspreche euch daher von nun an liebe ich euch noch mehr das ist die beste meiner gaben die anderen sind schrecklich klein der tannenbaum der kerzenschein und was darunter liegt ist mein und ihr sollt meine liebe haben wollt ihr damit zufrieden sein drittens für besonders faule der weihnachtsmann hat viel gebracht nun fängt man stille heilge nacht zu singen an ich sagte gern ein festgedicht doch tue ich es nicht warum ihr wisst es ich bin zu faul dazu das ist es allen wünsche ich schöne weihnachtstage kommen sie gut ins neue jahr und vor allem bleiben sie gesund